Ein neues Spiel, um Nahrungskonkurrenten zu vermeiden. Wir bauen immer neue Hürden ein, um möglichst sicherzustellen, dass nur die Eichhörnchen hier fressen. Auf dem Waldgrundstück gibt es einfach viel zu viele Arten, die mitunter sehr gefräßig sind. Und wir möchten, dass für die Eichhörnchen immer genug da ist. Das Quietschetier ist eine neue kleine Hürde, an die sich Eichhörnchen Narantro erstmal gewöhnen muss. Das Geräusch befremdet ihn ein wenig, so dass er erstmal weggeht. Und neues Spiel, neues Glück, aber auch diesmal noch nicht erfolgreich. Und wenn Narantro mal keine Lust auf das Lösen von Rätseln hat, dann begibt er sich zur Tür und begehrt Einlass. Tage später lässt er sich von ein paar Geräuschen auch gar nicht mehr irritieren. Toll gemacht, Narantro. Die nächste Challenge wartet schon.